Hi und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ja, ich habe heute für euch das Video, und zwar ich habe mir so eine Bio-Box zukommen lassen. Ich meine, das ist so eine gemischte Box und zwar mit Bio, irgendwelche Lebensmittel, aber auch irgendwie Kosmetika. Also, das Ganze ist noch verschlossen und ja, machen wir zusammen auf und ich bin schon ganz gespannt. Man kann das einfach so hier öffnen. Dann machen wir das mal. So, und es ist schon offen. Bin ich gespannt, was auf mich zukommt. Das ist eine Bio-Box Sonderedition Demeter. Höchste Qualität, schönste Produkte und beste Geschenkideen. Und zwar die Bio-Box hat 19,90 € gekostet und bietet einen Gesamtwert von über 30 €. Einzigartige Naturkosmetik und hochwertige Lebensmittel versprechen absolutes Wohlfühlen und Hochgenuss. Na, da bin ich ja gespannt. Ja, es ist hier so mit so einem schönen auch Papier ausgelegt. Und ja, dann schauen wir mal drunter, was sich versteckt. Ja, irgendwie welche hier Infoblätter. Noch mehr Infoblätter. Das lege ich jetzt mal zur Seite. So, da kommen die ersten Sachen zu Vorschein. Dann, ja, schaue ich mal. Gespannt. Und zwar als erstes, ja, kommen mir entgegen solche Dreikorn-Spitzgebäck, also solche Kekse sind das. Und ja, ich mag gerne Kekse essen und ja, da bin ich gespannt, wie die schmecken. Dreikorn Spritzgebäck, Vollkorn aus Vollkornmehl, aus Gerste, Buchweizen, Hafer. Na, das klingt schon mal ganz gut. Dann, das ist Leona, das ist Leona, keine Ahnung. Das ist ja sowas Wussartiges. Und zwar diese Demeter-Wurst wurde ausschließlich von sorgsam aufgezogenen Tieren von Demeter-Höfen mit traditioneller Handwerkkurs und Naturgewürzen hergestellt. Guten Appetit mit diesen hochwertigen Lebensmitteln wünscht die bäuerliche Blablabla. Ja, da bin ich schon gespannt, wie das schmecken wird. Ja, schauen wir mal. So, dann kommt mir eine Dattelcreme zu Vorschein. Und zwar, was soll das sein? Brotaufstrich aus 100% Dattelnbasis. Tja, ich mag gerne Datteln und ja, bin auch schon ganz gespannt, wie das schmecken wird. Yum, yum. So, dann kommt mir noch was entgegen und zwar Dinkel-Lasagne hell. Müllers feine, echte Mühlenqualität. Das klingt ja gut. Guten Appetit. Und zwar, das ist aus Dinkelgrieß aus biodynamischen Erzeugung. Ja, das ist also aus Dinkel-Lasagneblätter. Na, da wir öfters mal selbst Lasagne machen, kommt das auch ganz recht. Da freue ich mich schon und wenn wir ja, kommt mir noch so ein Lipgloss entgegen und zwar Vanilla High. 100%ig der gesamten Inhaltsstoffe sind natürlichen Ursprungs. Na, da bin ich ja gespannt. So. Das bist du. That is you. Okay. Das ist in so einem kleinen Tiegel. Vanilla High. 12 Monate haltbar, wenn man das aufmacht. Also wir machen das jetzt natürlich auf.
Ja, es riecht nach Vanille. Es ist schon ganz schön, ja, fettig halt. Ja, da freue ich mich wirklich sehr. Da sind 5 Gramm drin von Laximi. Ja, tolles Produkt. Lippenpflege kann man immer gut gebrauchen. Ja, da freue ich mich wirklich sehr drüber. Ja, das waren die Produkte. Ich kann sie auf jeden Fall alle gut gebrauchen. Ob das die Wurst ist, ob das die Dattelcreme ist, ob das die Kekse sind oder diese Lasagne Blätter, Dinger. Wirklich super, freue ich mich sehr. Und Lippenbalsam, da freue ich mich auch wirklich sehr. Und ja, tolle Produkte. Und ja, ich freue mich einfach sehr. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ja, über Kommentare würde ich mich natürlich sehr freuen. Und ja, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Ciao.